Hallo liebe FCA-Fans, ich wünsche euch ganz schöne Weihnachten und ganz einen guten Rutsch ins Neujahr, auf das wir alle unsere Ziele erreichen werden. Bis bald! Hallo liebe FCA-Fans, wir sprich Mauern Hitz, ich wünsche euch alle ganz schöne Weihnachten und einen guten Rutsch ins Neujahr, auf das wir alle unsere Ziele erreichen werden. Bis bald!